Trinken mer uns zusammen und dann packen mer's, oder? Ich kann uns nur Fußball anschauen. Tom, auf geht's, aufstehen. Geh mal. Gehst du nicht mit, oder was? Nope. Ich Papa am Driesenfest. Mein Gott, jetzt spinn di aus. Möchtest du da gegen die Klimaerwärmung protestieren, oder was? Das sag ich dir halt gleich, den Sekundenkleber, den kriegst du nimmer so schnell von die Bratzen, hab ich mal zwischen die Oberschenkel gehabt. Was? Ja, andere Geschichte. So den Sekundenkleber. Ich hab meine Hand grad eine halbe Stunde am Dresen gehabt und jetzt krieg ich's nimmer weg. Ja, das ist die natürliche Barpatina, sag ich so. Barpatina. Entschuldigung. So, jetzt probier's nochmal. Das hilft, ja. Hey. Und da sagt mal einer, Alkohol war keine Lösung. Jetzt da, auf geht's. Jetzt geh weiter, da geh mal hin. Auf geht's. Jetzt geh weiter. Geh, du hast gesprochen, geh weiter.